Und heute findet ein Fest statt. Lecky sieht heute glücklich aus. Was schon lange nicht gespielt. So. Hallo, Freunde. Greenhaus noch gar nicht. Deine Farm ist gleich da hinter dem Bach, stimmt's? Hier kannst du einiges von deinen Nachbarn werden. Vielleicht erfährst du ein einfaches Rezept, dass du ausprobieren kannst und sogar wie du Gegenstände für deine Farm herstellen kannst. Wirst du diesen Sommer Kaffee anpflanzen? Gemüse? Du meinst rohes Gemüse? Nein, das ist nichts für mich. Ich mache mir nicht viel aus Gemüse. Obst hingegen schon. Man muss seinem Körper ein bisschen Luft zum Atmen geben, aber nicht mit Sandalen. Mit denen kann ich nicht schlafen. Nicht laufen. Du bist so nett.
bin froh, dass wir hier in Starlet Town ein gutes Kaffee haben. Aber um ehrlich zu sein, mag ich grünen Tee lieber als Kaffee. Sag das nicht, Ratscher. Warum? Er verkauft ja auch Tee. Rucola, wirklich richtig heiß. Nein. Ja. Nein. Kommt zwischen 9 und 14 Uhr. Fishing is my line. Und Müll. Und noch einmal Müll. Als ich jünger war, haben mich Vater und Mutter im Sommer fast jeden Tag zum Strand mitgenommen. Vater hat mit mir im Wasser gespielt und Mutter hat Bananenkrapfen zum Naschen gemacht. Und am Ende des Tages haben wir immer die Maiskolben gegessen, die man an der Imbissbude kaufen konnte. Das hat so viel Spaß gemacht. Ja, das ist fabelhaft, mein Schatz. Vielen Dank. Statt Strandreinigung beginnen. Beach Cleanup Festival. Du siehst gut aus. Dieses Outfit steht dir wirklich gut. Ich freue mich darauf, ein paar gute Fotos zu machen. Das Licht sieht toll aus und ich sehe keinen einzigen Wolke am Himmel. Oh, sieh mal an, Kira ist ziemlich motiviert. Du glaubst es vielleicht nicht, aber Müll zusammen kann harte körperliche Arbeit sein. Ich muss mich richtig aufwärmen, sonst hole ich mir einen Krampf. Bin leider nicht mehr so rüstig wie früher. Müll zu schaufeln ist vielleicht nicht die glamourösste Sache, aber es ist viel besser als Dung, glaube mir. Weißt du was? Diese Schaufel war mir wirklich eine große Hilfe. Da unser Gasthaus direkt am Strand liegt, ist es mir wichtig, dass er sauber gehalten wird. Deshalb beteilige ich mich immer an der Reinigung. Ich kann Sonny von ihr aus reden hören. Es ist toll, dass wir heute zusammenkommen, um den Strand zu säubern. Aber ich frage mich, ob das reicht. Ach ja, der Schwimmwettbewerb, wie auch immer. Vor ein paar Jahren habe ich daran teilgenommen, aber jetzt plaudere ich einfach gerne mit den Leuten, während wir Müll aufsammeln. Wow, seht ihr bloß an, wie viel Mühe wir
Müll wir gesammelt haben. Einerseits ist das sehr beeindruckend für uns, andererseits ist es aber traurig, dass überhaupt so viel Müll zusammengekommen ist. Jo. Was machst du denn da, Bro? Plaudern? Wir müssen aber Müll einsammeln. Gartenharke. Ja. Oliver, hast du Spaß oder nicht? Ich glaube, meine Tochter hat einen Delfin in der Nähe gesehen. Vielleicht war er neugierig und wollte sehen, warum sich so viele Menschen versammelt haben. Willst du mitmachen? Mrs. Rucola? Ich wette, ich kann mehr Müll sammeln als du. Uri, du bist ganz schön blech. Es ist so schön draußen, ich will nicht nach Hause gehen. Na, Mrs. Rucola, wer wird wohl den meisten Müll sammeln? Letztes Jahr war es Herr Pablo. Er war so schnell. Es scheint kontraproduktiv, dass der Kugelfischkorb diese Flugblätter verteilt, nicht wahr? Sollten wir nicht für weniger Müll sorgen? Ich kann es kaum erwarten, erwachsen zu werden. Damit ich am schönen Wettbewerb teilnehmen kann. Archie sollte mittlerweile zu Hause sein. Er hat wirklich jede Menge Energie verbraucht. Reyna. Hey, seht euch mal den Champion an. Gute Arbeit, Rucola. Okay. Ich dehne mich nur etwas, Rucola. Ich erinnere mich, dass es beim ersten Strandfest, auf dem ich war, darum ging, dass die Stadt zusammenkommt, um ein letztes Mal den Sommer zu feiern. Es macht immer so viel Spaß, den jungen Leuten herumrennen und sich amüsieren zu sehen. Hab auch etwas Spaß, Rucola. Vergessen wir Kugelfisch erst einmal. Ich bin bereit, etwas Müll zu sammeln. Ah, das ist der Strand, an den ich mich erinnere. Danke, dass du beim Saubermachen hilfst, Rucola. Gratuliere zum Sieg. Du bist so schnell geschwommen. Ja. Schauen wir mal, hä? Wirst du am Rennen teilnehmen? Es sollte zumindest Spaß machen. Oh, es ist so schön zu sehen, dass alle eine gute Zeit haben. Das macht Spaß. Hast du Spaß, Rucola? Ich bin froh, dass die Stadt zusammenarbeitet, um den Strand zu säubern. Weißt du, wie viel Mühe ich alleine beim Angeln an Land ziehe? Zu viel, Rucola. Ah, Müll. Ich glaube, es funktioniert. Rucola, ich bekomme keinen Sonnenbrand. Danke, Charles. Dad meint, das Müllsammeln ist eine gute Sache, auch wenn es nicht unser eigener Müll ist. Heute ist es so heiß, ich muss etwas trinken. Kannst du da drüben ein Foto von mir machen? Überanstreng dich nicht, wenn du im Schwimmwettkampf teilnimmst, Rucola. Hab einfach Spaß. Was für ein guter Tag, Rucola. Ich schätze, morgen wartet wieder die ewige Tretmühle auf uns. Ah ja, nichts geht über einen guten, ausgeführten Job. Schon müde? Es ist das perfekte Wetter zum Schwimmen. Rotieren, Übung.
Juhu, Sieg. Hast du schon einen... Hast du einen entspannten Tag? Okay, wie... Diese sind der Grund, warum wir uns entschieden haben, hierher zu ziehen. Die Sonne strahlt einfach herrlich, nicht wahr? Ich habe gerade meinem Kumpel Randy hier erzählt, wie wir Tickets für diese Veranstaltung verkaufen können. Etwas Geld verdienen, hm? Ja, ja. Meine Schüler lieben diese Reinigungsrennen. Sie haben mich quasi gezwungen, daran teilzunehmen. Jawohl. Yes, I'm the winner. Dieses Rezept hat ich von einem Freund gelernt, der auch es von einem anderen Freund gelernt hat. Er, nun, du verstehst schon. Ich dachte, ich setze die Serie fort und gebe es an dich weiter, Erika. Hey, grüß, ich schicke dir aus unserem Lieblingsrezept Hummer. Hummus, probier's einfach mal aus. Dieses Pizza-Rezept ist der Hammer. Probier es aus und sag mir, was du denkst. Thank you.
Ich schau dort schon ein. Jo, das hast du wieder gesehen mit Coral Island, mit dem Strandreinigung. Hat beide Minigame gewonnen. Das zweite nach ein paar Anläufen, aber ja nun. Gewonnen ist gewonnen. See you next time.